Also es geht im Kern um die Tragödie der Fliehenden, die nach Europa kommen wollen und im Mittelmeer ertrinken gelassen werden auch. Und er sagt, das ist ein Werk, das nicht ein politisches Werk in dem Sinne ist, wie Luigi Nono halt wirklich konkret politisch-agitatorische Werke geschrieben hat, sondern er sagt, es ist eher ein humanistisches Werk. Es geht eigentlich wirklich um die Frage, wo bleibt unsere Menschlichkeit? Können wir es zulassen, dass eben politische Strategien vor die erstmal das menschliche Mitleid gesetzt werden? Et dans mon esprit, la scène de la Philharmonie, c'est la proue du navire, du bateau. Also für ihn ist jetzt hier bei diesem Stück, wird die Bühne der Philharmonie wird eigentlich zu einem Schiffsbug. L'orchestre et les chanteurs sont sur le bateau et le public aussi. Das Orchester und die Sänger sind auf dem Boot und das Publikum sitzt auch im selben Boot. Et il y a deux chœurs qui vont arriver plus tard, qui eux représentent des migrants qui sont cachés dans le bateau et qui vont sortir, l'un en premier et l'autre ensuite, qui vont donc représenter ces personnes. Und dann gibt es eben noch zwei Chöre, die für Philippe Mannory die Eindringlinge, die Fremden darstellen, die in diese Welt einbrechen. Et ce que j'ai choisi, c'est un axe poétique que j'ai trouvé dans les poèmes d'une très grande poétesse autrichienne encore, je ne sais pas pourquoi, mais c'est Ingeborg Bachmann. Donc les textes sont la plupart des textes de Ingeborg Bachmann parce que elle a beaucoup écrit sur l'idée du voyage des gens qui s'en vont et qui ne savent pas où ils partent. Enfin, elle avait cette conscience de l'individu un peu perdu, mais elle l'avait de façon très très moderne, je dirais pas romantique. Et donc j'ai choisi du début à la fin des textes de Ingeborg Bachmann qui vont être le fil conducteur de toute l'œuvre. Mais il y a aussi des textes de Friedrich Nietzsche, et il y a aussi des textes de Georg Trakl et des textes de Hannah Arendt. Also der rote Faden in diesem Stück sind Texte von Ingeborg Bachmann, die alle von Einsamkeit oder von der Ungewissheit des Aufbrechens, des Nichtankommens handeln. Und ohne, dass die jetzt konkret mit einer heutigen Situation zu tun hätten, transportieren sie aber natürlich trotzdem dieses Gefühl, diese Ungewissheit, die damit einhergeht. Und daneben gibt es noch Fragmente von Georg Trakl, Friedrich Nietzsche und Hannah Arendt. Et ensuite, là, la semaine dernière, on a travaillé avec dans la répétition avec Nicolas Stemann. Nicolas Stemann a lui-même rajouté d'autres textes qui vont faire dans les parties plus théâtrales, il y a des textes de Elfriede Jelinek que j'ai utilisés aussi, et puis même des textes sur les croisières qui sont des textes plus prosaïques, mais qui sont là pour... Par exemple, quand il y a des gens qui se plaignent que la qualité de la nourriture dans la croisière est pas bonne, en face de gens qui fuient leur pays parce qu'ils sont en danger de mort. Donc il y a ces deux aspects qu'on a voulu montrer aussi. Und dann in der letzten Woche, also jetzt tatsächlich seit dem letzten Montag, haben wir eben mit Nikolaus Stemann und den Schauspielern geprobt und dabei sind so Szenen entstanden, in denen ganz heterogenes Material vorkommt. Teilweise Kommentare von Leuten, die eine Kreuzfahrt besucht haben und sich darüber beschweren, dass das Essen so schlecht war. Und die werden dann aber auch gegenübergestellt eben den Schicksalen von Leuten, die auf ihrer Flucht geschlagen, vergewaltigt, versklavt worden sind. Und diese Spannung ist es eigentlich, die dann da jetzt aufeinander prallt. Und wir haben natürlich noch vergessen Texte von Elfriede Jelinek. C'est aussi des textes d'Elfriede Jelinek sur des choses bevorrene. Genau, die kommen dann im letzten Teil dann noch vor allen Dingen vor. Elfriede Jelinek hat
die älteste überlieferte Tragödie von Aeschylos vor 3 Jahren begonnen zu überschreiben. Das sind die Schutzflehenden. Sie hat es überschrieben als die Schutzbefohlenen. Und hier hat sie auch also kontinuierlich in verschiedenen Fortschreibungen auch die Situation der Flüchtlinge im Mittelmeer und aber auch vor allen Dingen den politischen und gesellschaftlichen Umgang damit behandelt. Et alors, une chose aussi qu'on a continué à faire, mais que j'avais déjà fait dans Kein Licht, c'est la superposition de la voix parlée et de la voix chantée. Und etwas, was er auch aus der Arbeit in Kein Licht eben fortgesetzt hat, ist hier die Überlagerung von Sprechstimmen und Gesangsstimmen. C'est-à-dire qu'il y a des passages parlés et des passages chantés, donc on passe de l'information à l'émotion, mais il y a des zones intermédiaires dans lesquelles les deux des fois on ne sait pas si c'est chanté ou si c'est parlé. Und er hat vor allen Dingen dann eben jetzt auch versucht, wieder solche Zwischenbereiche zu schaffen, wo diese Zuschreibung, gesprochene Stimme, Information, gesungene Stimme, Emotion, wo sich das auflöst, wo eben auch die gesprochene Stimme zur musikalischen Stimme wird. La pièce Ring, qui était écrite pour la Philharmonie de Cologne, c'est faisable ici, peut-être à Paris et à Hambourg, mais à Amsterdam ou à Vienne, on ne pourrait pas le jouer. Est-ce que c'est pas dommage parce qu'on va oublier peut-être la pièce quand on ne peut pas la jouer dans toutes les salles? Je pense qu'on peut aussi jouer des œuvres musicales dans des salles qui ne sont pas des philharmonies. Il suffit de trouver des grandes salles, ça peut trouver. Mais bon, c'est vrai. Mais on peut pas jouer tout partout. C'est sûr. Donc, je pense que dans toutes les salles, il faut adapter la situation, il faut adapter la position. On peut pas le jouer pareil partout, mais je pense qu'on peut trouver, que ce soit à Vienne ou à Amsterdam, mais peut-être pas dans les salles de la Philharmonie, mais on peut trouver des lieux où on pourrait les jouer. Ouais. Man kann nicht alles überall spielen. Und auch wenn man in Amsterdam oder Wien wahrscheinlich nicht in die Konzertsäle gehen könnte mit diesem Stück, könnte man aber vielleicht auch in eine Lagerhalle gehen oder so, um das Stück dort aufzuführen. Und insofern muss man dann nach neuen Wegen suchen. Und überraschenderweise, also gerade dieses Stück Ring, ist vor kurzem auch im Barbican Center in London vom London Symphony Orchestra wieder aufgeführt worden. Und das ist auch ein Saal, der eigentlich gar nicht mal dafür geeignet ist. Und da musste der Komponist natürlich auch Adaptierungen vornehmen. Also das heißt, die Gruppen, die in Köln dann so schön auf diesen Balkonen oben so über dem Publikum geschwebt sind, die saßen dann da halt einfach hinten im Orchester. Das verändert das Stück natürlich, aber mit solchen Adaptierungen kann man es dann auch in solchen Sälen spielbar machen. J'ai raconté de Londres. Oui, mais par exemple, les œuvres de Stockhausen comme Gruppen ou Carré, c'était des œuvres dans lesquelles on ne pouvait rien changer. C'est-à-dire que la place du public et les 3 orchestres doivent être dans un triangle et on ne peut rien changer. J'essaye, moi, d'avoir une conception plus souple que Stockhausen ou d'autres, mais en tout cas, je crois qu'il faut avoir une conception plus souple. Ce qu'il faut, c'est arriver à distribuer le son autour du public, mais si tel groupe est à gauche, ben on le met à droite, si c'est plus pratique. Je suis pas... c'est pas quelque chose qui est primordial. Ce qu'il faut, c'est que tout ne soit pas du même endroit. Also er sagt bei Stücken wie Gruppen oder Carré von Stockhausen, das war sehr, sehr fix. Also das heißt, da gab es nur eine Art und Weise, wie das Publikum sitzen kann und wie die Instrumente angeordnet sind. Und er versuchte eigentlich etwas Modulares zu finden, wo es zwar wichtig ist, dass es Bewegungen gibt, aber dass man vielleicht das auch angleichen kann, dass eine Bewegung, die in einem Saal von links nur kommen kann, im anderen Saal vielleicht auch von rechts kommen kann, dass man da also so einen responsive Design, kann man das sagen, responsive Design in Music machen kann, das sich dann an die jeweiligen Konzertsaal auch anschmiegen kann.